Ich höre es. Was machst du? Ja, schau jetzt die. Es raucht hier deftig ab. Könntest du die Zigarette bitte nicht auf diese Seite haben? Es raucht uns deftig ein. Danke. Das sind die Besten.
Wenn es nicht dir tust, nehme ich es gerne. Ich höre es. Nimm mal Bett. Hörst du so? Im Bett raus, dann hörst du so. Es ist besser so. Ich weiss.
So.